Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 1. Ist ausgeschieden. Drüben in Streckenabschnitt 1. Ist jetzt Siebter, etwa 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Achter. Hat ein Rad verloren. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 1. Ist ausgeschieden. Drüben im Streckenabschnitt 1. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 1. Ist jetzt Siebter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Achter. Ist jetzt Siebter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Achter. bist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 2. Steht an der Box bereit. Steht an der Box bereit. Reifenwärmer runter. Dein linker Vorderreifen ist in katastrophalem Zustand. Ist jetzt an der Box. Mansell. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Alboreto. Ist jetzt Vierter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. etwa 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Dein linker Vorderreifen beginnt Blasen zu werfen. 30. Steht an der Box bereit.